Hallo, ich wünsche euch allen frohe Ostern und bleibt gesund. Hallo frohe Ostern, ich freue mich schon auf die Schule. Ich fasse mich gut, bin sehr ein, frohe Ostern, bleibt daheim und bleibt gesund. Hallo, Jasen, Julia, ich wünsche meiner Verlehrung, ich wünsche euch allen frohen Ostern, bis bald, tschüss. Wir wünschen euch frohe Ostern und bleibt gesund. Ich liebe meine Verlehrung, ich freue mich schon auf die Schule. Frohe Ostern, weil ich meine Lehrerin und meine Klasse vermisse, habe ich sie gemahlen. Frohe Ostern, hoffentlich bis bald, tschüss. Hallo, da ist die Nina, ich wünsche euch allen frohen Ostern und ich freue mich schon, wenn wir wieder die Schule anfangen und du meine Freunde wieder siehst. Tschüss. Wir wünschen euch allen frohen Ostern und wir wünschen euch frohen Ostern. Liebe Lehrerinnen, danke für alles. Ich wünsche euch frohen Ostern. Wir wünschen euch frohen Ostern. Wir wünschen euch einen frohen Ostern. Tschüss. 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 Und eine gute Pascua. Hallo alle zusammen, ich wünsche meine Mitschüler und meine Lehrerinnen, sowie den Lehrdirektor ein schönes Osterfest und eine brave Oster haben. Meiner Familie und mir geht es gut, doch es ist schon langweilig zu Hause. Ich hoffe, ihr seid alle gesund und wir sehen uns bald wieder. Liebe Grüße von mir. Tschüss. Ich wünsche euch frohen Ostern. Wir wünschen euch frohen Ostern und liebe Grüße an alle meine Freunde. Hier ist unser lieben Lepig-Prasenicke. Buona Pascua. Hallo, ich grüße die ganze Volksschule St. Michael und bleib euch frohen Ostern und bleib gesund. Trage und schüttelitze. Hvala sa usse. Selim wam lepo veliko nutz. Ich wünsche meiner ganzen Klasse frohen Ostern. O, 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 Osterhase, du hast ja eine Schnuppernase. Wackel Ohren 1 und 2, mal für mich ein Osterei. Finde ich es dann im Netz, freue ich mich fest, fest, fest. Tschüss. Liebe Frau Kallisch, liebe Herr Rektor, liebe Schülerinnen, liebe Schüler, frohe Ostern, bleibt gesund. Liebe Lehrerin, liebe Freunde, wir freuen uns wieder auf die Schule und zusammen lernen, macht viel mehr Spaß. Selima, van Brineke, Zeitschka, frohe Ostern, Tschüss. Tschüss. Vielen lieben Weihnachten, Franziska, frohe Ostern, Happy Easter. Hallo an alle, ich wünsche euch frohe Ostern. Bleibt gesund, Tschüss. Frohe Ostern, Herr Rektor. Radi, prijatelji in učiteljice, želim vam vesele, velikonočne prasnike in upom de sebe močim prevideli, frohe Ostern. Hallo, mein Name ist Tina. Kostavla, moja, schulze, prijatelji in učiteljice. Strabo, jasem i nuscha. Ich grüße all meine Freunde, Mitschüler und Lehrer. Hallo, Frau Lehrerin, meine Mitschülerinnen und Mitschüler. Ich wünsche euch allen frohe Ostern und ihr hoft, dass wir uns bald wiedersehen. Ciao. Hallo, ich wünsche meinen Herrn Rektor, meinen Lehrerinnen und meinen Klassenkameraden frohe Ostern in französisch und heilig. Wir sehen uns bald wieder. Viertelji. Wir wünschen allen Lehrern, Schülern und Eltern frohe Ostern. Selima, osem, učiteljice, šolarje in staršem, lebe velikonočne prasnike. Hallo, meine Freunde, hallo, meine Freunde und Frau der Raine. Ich wünsche euch frohe Ostern und Ferien. Ich vermisse euch. Ich glaube, dass wir uns bald wiedersehen. Strabo, učiteljice in moja prijatelji. U pa, da se k malom vidimo. Jaslas pogrešam. Želim vam. Vesele velikonočne prasnice. Adio. Čuš. Vesele velikonočne prasnice. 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 Vesele velikonočne prasnice.